So, jetzt bist du wieder sauber, kleiner roter Traktor. Ich glaube, es klart langsam auf. Endlich. Jetzt können wir los die Schweine füttern. Von dem neuen Futter werden sie begeistert sein. Fast so begeistert wie von dem Regen und dem Schlamm. Yep. Hey! Oh, diese Ratten! Sie haben das gesamte Schweinefutter gefressen. Ich werde gleich mal ins Dorf fahren und Neues besorgen. Ach, hätte ich fast vergessen. Heute ist Sonntag. Da ist überall geschlossen. Lass uns trotzdem nach ihnen sehen. Und dann können wir ja die Nachbarn fragen, ob einer von ihnen was für die Schweine zu fressen hat. Komm, kleiner roter Traktor, los geht's! Schneller, großer Blauer! Wir haben's eilig! Oh nein! Nun guck doch nicht so grimmig! Es ist nicht meine Schuld! Ich konnte doch nicht wissen, dass die Straße so rutschig ist! Na gut. Vielleicht bin ich auch ein bisschen zu schnell gefahren, aber... Schweine? Ah, der Zaun! Die hauen einfach ab! Oh nein, das dürft ihr nicht! Das ist doch... Verflixt. Scheint wieder aufzuklaren, Nicola. Wird auch Zeit. Wenn's aufhört zu regnen, repariere ich das Dach. Wird auch Zeit. Oh, weißt du, an einigen Stellen habe ich es schon ausgebessert. Aha. Hab ich wirklich? Jetzt ist es leider zu spät. Den Kuchen und das Brot werden wir wegwerfen müssen. Ich gehe jetzt nach draußen, damit ich nicht so nass werde. So schlimm ist es nun auch nicht. Hör mal, wir könnten das Brot auch trocknen lassen. Ich hol die Leiter. Ah, Jan. Hallo, Herr Junker. Schwierigkeiten? Nein, ich meine ja. Der große Blaue steckte matschfest. Aber es war nicht mein Fehler. Nein, war es nicht. Es war das scheußliche Wetter. Und, naja, möglicherweise bin ich auch ein klitzekleines bisschen zu schnell gefahren, aber... Oh nein, mein Zaun. Sehr bedauerlich. Aber ich werde ihn reparieren lassen, sobald das Wetter wieder besser ist. Wo sind die Schweine? Die suhlten sich im Schlamm und sind dann abgehauen. Tut mir leid. Ich habe natürlich noch versucht, das zu verhindern. Dann müssen wir sie suchen. Aber was ist mit dem großen Blauen? Na gut, ich glaube, die Schweine sind nicht sehr weit. Keine Sorge, wir haben den großen Blauen in 0, nichts wieder rausgezogen. Oh, naja, ich dachte, wir holen lieber Nicola und Schleppi, um den großen Blauen da rauszuziehen. Ich meine, er ist vielleicht doch ein bisschen zu schwer für ihren zierlichen Traktor und... Der kleine rote Traktor ist stärker, als er aussieht. Oh, Schweine! Das war knapp. Auch für mich? Oh, ich hab mich total mit Matsch eingesaut. Oh Mann. Tja, was machen Jans Schweine denn nur hier? Und wo wollen sie hin? Also, sind Sie auch wirklich ganz sicher, Jan? Der große Blaue ist sehr, sehr schwer. Das wird kein Problem sein. Gut, kleiner roter Traktor. Wir müssen hier wirklich sehr vorsichtig sein. Okay, fertig? Los, kleiner roter Traktor, du schaffst das. Habe ich mir gedacht, nicht stark genug. So. Gut gemacht, kleiner roter Traktor. Fabelhaft! Ich wusste, dass er es schafft. Sie haben recht. Er ist wirklich sehr stark für einen so zierlichen Traktor. Wir sollten jetzt nach den Schweinen sehen. Danke, Jan. Und hören Sie, ich werde Ihren Zaun reparieren lassen. Das ist das Mindeste, was ich tun kann. Komm, kleiner roter Traktor. Los geht's! Was ist das? Hey! Weg da mit euch! Was ist denn das für ein Lärm? Oh, Paps! Was ist passiert? Was ist passiert? Schweine! Das waren zwei Schweine!
Oh, und die haben dich da oben runtergeschubst. Nein! Ich bin ausgerutscht, als ich sie fortjagen wollte. Sie haben unsere durchweichten Brötchen verputzt. Das ist doch gut so. Wir konnten sie ja nicht mehr brauchen. Jedenfalls funktioniert dein Sicherheitsgurt. Oh ja, traumhaft. Obwohl er... Also hier kneift er ein bisschen. Hey, ihr Schweinchen, Schweinchen, Schweinchen. Alles in Ordnung? Du hast dich ja total eingesaut. Schweine. Deine Schweine standen mitten auf der Straße, Jan, und ich musste ihnen ausweichen. Das tut mir leid, Stumpi. Sie sind ausgerissen. Oh, ist ja nichts passiert. Wo waren sie? Na, genau hier. Sie standen im Matsch und grunzten vor Freude. Ja, sie lieben nun mal Schlamm. Ich hab noch geguckt, wo sie hinlaufen. Dahin nicht. Wohl eher in Richtung von Walters Werkstatt. Da versuchen wir's mal. Bis dann, Stumpi. Mach's gut. Gleich haben wir's. Danke, Nicola. Hallo, Jan. Hallo, kleiner roter Traktor. Hallo, was macht ihr beide denn da? Weißt du, das ist eine lange Geschichte. Kurz, das Dach leckt und das Brot ist nass. Oh, Mann. Was machst du denn nun mit diesem ganzen nassen Brot? Ich muss es wegwerfen. Könnte ich es haben? Aber klar. Für meine Schweine, weißt du, sollte ich sie je wiederfinden. Paps hat vorhin ein paar Schweine gesehen. Schweine? Ich hab vorhin welche gesehen. Kleine rosa Schweinchen mit schwarzen Flecken. Das scheinen sie zu sein. Wo sind sie hin? Keine Ahnung. Ich hab da gerade am Sicherheitsgurt gebaumelt. Wart mal. Ja, jetzt kann ich sie sehen. Sie laufen da hinten am Gehölz rum. Aber Jan, du solltest dich beeilen. Es sieht aus, als gäb's Ärger. Gut, los geht's. Viel Glück, mein Freund. Wie ich bereits sagte, er funktioniert traumhaft. Oh, Paps. Könntest du mir hier vielleicht runterhelfen? Ich hol Schleppi. Oh. Oh, nein. Tja, das wird nicht ganz leicht sein. Das Wasser ist ziemlich tief. Also genau genommen ist es beinahe so tief wie dein Hänger. Ich frage mich... Ja, ich hab ne Idee, kleiner roter Traktor. Aber dafür brauchen wir deine ganze Kraft. Hoffentlich funktioniert das. Schön langsam. Ja, so könnte das klappen. Noch ein Stückchen, kleiner roter Traktor. Ja! Na los, Jungs. Kommt schon. Ja, so ist es gut. Und jetzt zieh, kleiner roter Traktor. Du schaffst es. Ganz prima. Nur noch ein bisschen weiter. Großartig. Gut gemacht, kleiner roter Traktor. Oh, ich hab dich. So schnell lauft ihr mir nicht mehr wegen so einem bisschen Schlamm weg. Das ist es. Schlamm. Jetzt verstehe ich. Ihre Wiese ist viel zu sauber und grün für die Schweine. Und dieser ganze Schlamm hier hat mich auf eine Idee gebracht. Was soll denn das jetzt? Jaha! Uhu! Jaha! Gute Arbeit, kleiner roter Traktor. Sieht aus, als hättest du es geschafft, zwei Schweine sehr, sehr glücklich zu machen. Also... Ich glaube, jetzt bleibt für uns beide nur noch eins zu tun. Wir müssen dich mal wieder gründlich waschen und dich richtig schön polieren.